Bro, mir hei Stühl. Mir hei Stühl. Härter Hangover. Then he waddled away, waddle waddle. Then he waddled away, waddle waddle waddle. Then he waddled away, waddle waddle. Till the very next day, bum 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 ba-dum. Du musst jetzt einfach herschwimmen, du bist ja vorhin so lustig unter den Stuhl geschwommen. Ich bin einfach unter den Stuhl geschwommen. Ja, mach das. What the fuck is this piece of shit? Das war lustig. Hätte mir noch so eine Kamera können geben, die hätte ich so gezogen. Jetzt haben wir gerade gefoodet. Jetzt gibt es eine Sonnenuntergangszigarre. Oh. Hanna! Ich tue das Bild einblenden. Ah, da so sieht man es. Der Ball, er spendet uns Leben und Lehre. Wir müssen so einen Natürlich. Kreis machen. Ja, wir müssen so ein Gewühl machen, so ein Kreisgewühl. Ich tue es nachher aufheben. Ich mache zuerst so, da hier, nachher heb ich es auf. Ich habe einen verdammten Thunder gebaut. Ich frage mich echt bis heute, was Smoke-Free Property heisst. Was ist das gerade gewesen? Bin ich recht holzig, recht. Wollen wir noch duschen? Ich sehe hier sehr holzig aus. Es ist sehr holzig. Irgendwie. Also. Hummus? Oder ist das vielleicht noch der Rest, der in meinem Mund klebt vom Hummus? Auch schon. Auch eh. Gell. Ja, was meinst du? Nein, Meine ist besser. Findest du meine besser? Meine ist Ja, aha, ja, voll, finde ich auch. Von dir habe ich Das ist mehr. Aha, schon. Ah, jetzt habe ich es gecheckt. Oh mein Gott, die Scheiße, die raucht ein bisschen Scheiße. Three-Way Switch. Oh, und ich ist geil. Du bist erst so der Holzig, gell? Du würdest sagen, ich bin ein bisschen weiter hinten. Ich will so hier schneiden, Mann. Ja, ich würde ja. Also, unsere gehen verdammt schnell durch. Aber ich finde es besser fast, würde ich sagen. Meine hat hure lang, Alter. Oh shit, das ist in Plastik drin. Oh shit. Oh mein Gott. Ja, immer Oh, geil. schön Nikotinflash jetzt auch im Aus. Ich sollte aufhören, die hure Speicherkarte voll. Ich habe mir Ende wollen sagen, aber du hast es schon einmal gesehen. Das ist ja mehr. Ich habe, hey, kannst du das mal erklären? Ich habe eine Aufbauphase, das geht nicht mehr durchs Licht durch. Alter. Oh, das funktioniert schon. Oh, jetzt wurde gut. Das sieht nicht gut aus, Alter. Oh shit, ich muss schon mal schauen, gleich ist der Fall. Das ist das Letzte. Okay. Das wird mir noch ein Tiramisu. Ja, aber Oli ist ey. Ah, das ist jetzt ein bisschen dumm. Wir haben jetzt nicht gemerkt, welches Schlag. Ah, scheiße. Das ist hure pervers. Also es ist schon. Also ich muss mal schauen jetzt. Das ist Wassermelone mit Malibu. Und Bacardi und absolut Wodka. Nur so. Mmh. Mmh. Stark, oder was? Ja. So. Ich habe jetzt hier Cranberry Saft rein da. Jetzt kommt da von dieser Fanta rein. Oh shit, jetzt nehmen wir noch ein bisschen White. Okay, das ist so ein Kackverschluss. Oh shit. Also, jetzt nehmen wir noch. Was gibt's jetzt noch? Ketchup? Nee. Junge, haben wir überhaupt noch etwas Alkoholisches? Oh mein Gott. Haben wir doch noch etwas? Haha, das ist es. Dann nehmen wir den Hopfen an. Der Erik sein Portemonnaie schon gefunden. Weil das ist in Gefrierung gelegen. Anyways. Jetzt nehmen wir hier von dem Wodka. Aber das könnte noch ein Weile gehen, du. Alter, ist die Flasche kalt. Vielleicht ist das extra, dass man nicht so viel nimmt. Perfekt. Oh mein Gott, meine Hand. Und jetzt nehmen wir einen Sip von der. Ich nenne sie. Es schmeckt hure scheiße. Ja, egal, es ballert. Gehst nackt? Natürlich gehe ich nackt in die Sauna. Erik geht nackt in die Sauna, was ich das so halten davon? Süß. Süß. Kommst du auch mit? Das interpretiere ich als ja. Ah, hast du gedacht. Hey, guten Abend, gell? Alter Jungs. Also kann ich so von hier eigentlich und nachher kann man mich so. Warte. Schau, nachher kann man mich so auspacken. Alter, das ist wieder ein Überraschungsei. Oh. Warte, ich hocke da hier. Gut. Warte, ich mach so hier. Ich sehe die Dödel. Hey, alles gut. Ist jetzt dunkel auf der Kamera. Sorry, schnell. Fickst du das? Cool. Was hab ich jetzt hier? Das ist ja nicht Ja. einfach ein Stein. Jetzt hier, ja. Das ist jetzt gerade hure geil gewesen. Das ist schwitzige, ölige. Schwitzige, ölige, geile Hure Siech. Zweiter Durchgang. Oh, ihr seht ihm sein Arsch. Wie viel haben wir? 85 Grad? Mit Dampfhauen sicher 80 Minuten. Alter, das ist jetzt gerade echt geil gewesen. Und jetzt wird Pool. Oh! Es ist auch echt hure warm, aber oh! Oh, Kopf, das ist immer. Oh! Ah, der fühle ich mich wie neu geboren. Sind das unsere Bier, Lutz? Bist du gerade wach? Hä? Bist du wach? Es ist so hart. Können wir bitte das kleine Licht anlassen? Ja. Ich schwöre, wir haben dort eine Lampe. Wir haben gerade irgendwie 3, 4 oder 5 Minuten lang miteinander geredet und du bist gerade nicht da gewesen, oder? Weißt du von etwas noch? Nein, es ist so hell. Das Letzte, was ich weiss. Es ist hell. Nehme ich noch eine Benzo, dann schlafe ich ein. Und wir daten nimmer. Die Kamera nimmt immer noch auf. Tschüss! Nehm ich noch ne Benzo, dann schlaf ich ein. Würden wir auch daten im Afterlife? Yeah, ich hänge mit den Scammern. Zwei linke Hände, doch pull up mit Hammer.